Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge, was auch immer das hier ist. Zur allerersten Folge. Zur allerersten Folge. Nein, nein, Lavi, Lavi! Human, wie heisst's? Human Terrorist Town. Nein, falsch. Wie? Human Flat Fall. Human Falling. Ja, genau. Ja, irgend so etwas. Auf jeden Fall habe ich einen Skin gemacht für gut Ronny. Ronny, hallo? Ah, hallo überhaupt, Ronny. Sally! Und hallo Tamu. Hallo. Wo mich gerade probiert, da um die Ecke zu ziehen. Ich will jetzt, dass der Ronny auf meinen Skin reagiert. Warte, Ronny, nochmal zu mir. Du, warte, ich muss heute noch, ich bin unscharf auf dem Bild. Bist schon im Real Life. Ja, bis der Spruch kommt, du Spaß. So, Wee. Hey. Zack. Nein, nein. Ja, bei mir ist der Fokus manchmal Ist gut. Nein, Jetzt was ist startet. jetzt? Was, oh. Au. Und los geht's. Also, Servus, Grüezi und Hallo, meine Freunde. Uah. Hey Ronny, schau mal mein Gesicht an, bitte. Hast du nicht ein Foto können reinnehmen? Ja, meine. Lasst mal zu, ich habe interessante Sachen. Ich nehme dich einfach mit. Au. Jetzt geht's hier weiter. Hä? Ja, meine Damen und Herren, das Spiel ist einfach nur absolut behindert. Wir gehen wieder dort her, wo wir waren. Ja, jetzt kommt. Okay. Wo einer das Intro gesehen? Bist du von Breaking Bad? Nein. Nein, ich bin für Corona angelegt. Dann Aha, kann ich okay, noch näher kommen, dann kann ich noch schlagen. Ja, nein. Hey, Jane, Jane, Jane! Hey, warte, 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 warte. Ich will etwas probieren. Hey! Hey! Ah, Also komm, wir gehen, Giele. ja, komm, wir gehen. Hey, hallo, hallo! Lass mal los! Ich will, dass mein Cappy echt noch so gut hat. Also, du musst schnell, gell, man kann nur greifen, mit rechts zu links, gumpen und laufen, weil Timo. sonst war's das. Warte schnell, ich will schnell. Ja, übrigens, bei mir auch noch herzlich willkommen. Das da hier ist der Ronny und das dort ist der Timo. Die sind auch unten dran verlinkt. Hä? Wie immer. Und jetzt, ah, nicht am Nippel, Gott vertelle, Mann. Ronny, bitte bleib schnell Jetzt komm. stehen. Können wir gehen, bitte? Ich will schnell etwas probieren. Ich will schnell etwas. Ich laufe muss rückwärts. sein. Warte. Ronny, komm. Warte, schnell, warte, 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 warte. Steh mal gerade Ich vor geh. mir. Hey, au, ah! Ich hab dir die Nase! Komm, komm, Bibel, komm! Also, komm, wir gehen weiter. Ja. Ui, fast Komm schon nicht rein. Oh, Ich spock's dich, du Pisser. Hey, ho, Komm schon hey, rein. ho, ho! Hast du da schon auf das rote Knöpfchen gedrückt? Ja. Warte, Alter Mann, Sag etwa mal, so bitte. laufe ich nach meinen Auftritten runter, hey. Warte, wir noch nicht. Mach doch mal auf. Ja, wow. Ich komme nicht mal die Steine rauf. Du bist eingeklemmt. Du kommst schon nicht rein. Du kommst schon nicht rein. Hey, du kommst schon nicht rein. Oh, jetzt geh mal weg, geht sie zu drauf jetzt? Zu. Timo, kommst du auch mal? So, Ja, Timo, komm Ja, mal. ich bin da, ich bin da. komm jetzt. Nein! Seht ihr das da hier? Hand direction. Ja. Ja. As you may have noticed, you will reach for things that you're looking at. If you can't grab something, push a button. Don't Ja, worry. mich. Oh nein, hab ich nicht mehr. Wo seid ihr, Jungs? Ja. Ah, da. Warte schnell, Demo, bleib schnell stehen, bitte. Ja. Ich will schnell deine Maske richten. Hey, lass schnell, Ronny, bitte. Bitte, bitte. Ja, also. Und lass doch mich auch los. Ich werde das nur schnell Lass doch mich auch ausprobieren. los. Noch schnell für alle die, also vielleicht zwei, drei Leute, die das Video gesehen haben. Jetzt kommt so auf die Seite, oder wenn sie hier vor mir ist. Ich bin das von Trouble at Terrorist Town. Schreibt es mal in die Comments. Ronny! Gib dir eins auf den Grill. Ich komme da ab. So, jetzt kommt Ich komme. Kamikaze. Ja, nein! Ich hab dich ein bisschen verwünscht. Hey, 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 lass mich los! Lass mich los! Nein. Ronny, hilf mir! Nein. They will reach high and bend. Ah, perfekt. Oh nein. Gerettet. Ah, scheiße. Komm, Baby, komm! Fertig. Du musst mit deinem Kopf drücken, oder? Ja. Oh, Der ist mal geil da. Okay. Geil. Nur am Bünzeln. Hopsa, hopsa, hopsa. Ja, auf jeden Jetzt schau, Fall. Auf einen Schlag mache ich das Zeug auf jetzt. Auf jeden Fall, hey, kannst du mal auf mich warten? With both of their hands. Ja, komm, jetzt geht's hier aber gerade ab. Auf jeden hä? Fall ging es darum, dass wir hier die verschiedenen Level schaffen. Was ist jetzt los? Nächstes Level. Wow. Tschüss, Nein, Ronny. ja. Wow, sicher nicht. Was hast du vorhin noch gesagt, Ronny? Was sollen die Leute in die Kommentare schreiben? Jetzt meine Facecam auf der Seite, Ah, sozusagen. okay. Und bei mir könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben, ob ihr euch weitere Folgen von dem wunderschönen Spiel hier wünscht. Ich sehe schon die 20 neue Kommentare. Okay, das Zeug mal ab. Jetzt tut die Kiste wieder zurück! Nein, jetzt schiess Halt, das Zeug stopp! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Oh. Tschüss. Komm, wir Au. schießen Finger nachher. Ab. Jetzt, schau, Ah, ja. Ronny, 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 jetzt musst du schauen. Ich rette dich, mein Compadre. Jetzt helfen mal ziehen da hier. Ja, zieh. Ah, Mist. Au, au, au. Kopf angeschlagen. So. Den müssen wir auch noch ein Das bisschen nicht. ziehen. Hey, warte mal, kannst du da nicht um die Ecke kumpen? Nein. So ein Holzkopf. Hey, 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 hey. Hallo. Warte, warte. Komm mal mit. Warte mal, wieso müssen wir denn die ziehen? Ich will mal wissen, wie du die irgendwo kannst raufziehen und warum es Ah, mit jetzt wieder Töckel überall. die ganze Zeit unscharf ist. Also, Das ist, wenn du hure Ach schnell so. säckelst. Ja, einfach der Autofokus Also hier, oder nicht du kannst die so. raufziehen hier. Ja, du kannst irgendwie, wenn du die Hänge oben hast, Ah, was? dann kannst du die Du musst beide Hänge oben haben. raufziehen. Ja. Ich mache einen Breakdance, Alter. Ah, so. Mir etwa im echten Leben aus. Ja! Ja, Mann, yes! Warte, Ronny, hilf mir mal rauf. Also, du musst. Ja, genau, jetzt. Genau, du musst den Kopf runterhaben. Dann. Ah, so. So. Nein, Tom. Alter, Nein, mach nein, keinen Tom, Scheiß. Tom. Wir müssen hier rauf, schnell. Nein. Ah, Was? wir okay. Wir hätten gar nicht müssen drüber klettern. Okay. Holzkopf. Also, weiter geht's. Ui, ui, ui. Gut. Ah, wir Jetzt hätten auch müssen wir ein das Ding da bisschen hier. Ja, nein, warte, das kann Nein, ich auch so. schieben. Anlauf geht so. Das schaffe ich auch so. Haha, Skill. Zwei Arme wären auch noch gut. Ja. Ja, und dann loslassen. Wuhu. Genau. So, langsam Ich komme geht's. nicht auf, Alter. Wow. Warte, wir haben unseren Kollegen zurückgelassen. Warte, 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 warte. Ich gehe weiter. Uralt. Wo bist du? Jene. Wo hier? Ah, Ja. Ah ja, ich bin übrigens Captain Price, für all die, die den kennen. Uiuiui. Warte. Ich packe dich, warte. Nimm mich. Nein, nein, nein. Wir brauchen eine zweite Hand. Hey, du musst loslassen, Kollege, ich kann dich nicht aufziehen. Hier. So. Wow. Let's go. Ja. Aber man kann helfen ziehen, da der Zug ist noch schwer. Ja, Alter, der du sagt rennst nicht einfach voraus. Hui. Hui. Warte mal. Aha, nein, wir müssen auch Dann den. müssen wir. Wir müssen auch da Kann man rauf. den hier ziehen? Wenn man den in die Mitte kann ziehen kann, wäre gut. Helft mir mal da. Kannst du an mir ziehen? Alter, das ist eine Lok, die können wir jetzt auch ziehen. Ja, vielleicht kann man reingehen und Gas geben. Wo müssen wir überhaupt her? Oh, das wäre ja hure die Abkürzung gewesen, wenn wir hier rauf wären gekommen. Nein, mal einfach nicht da runterfallen. Ist über Schule wieder drauf. Ich komme grad nicht raus, Ja, was das Ziel ist. Hey, Ah, Macarena! hier. Wir müssen, okay. Wir müssen das Ding. Oh nein. Zieht mal hier den Ah, Wagen. wir müssen den Wagen auch da hinten ziehen. Ja, zieht den mal. Ich ziehe ihn einfach allein. So, Ja, geil, ich komme jetzt auf im Fall. Ja, wo musst du her überhaupt? Und ihr so? Ah, dort, okay. Alter, das wäre Teamarbeit, Mann. Ja, merci. Top. Ja, wir haben das Level geschafft. Also ich. Hure Ronny denkt nur an sich. Ja, das Gut, ist typisch. Soll ich mitnehmen? Ich glaube, wir kommen ja alle zusammen ins Nein, nächste nein, wir Land. schaffen das jetzt. Gell, wir kommen jetzt auch noch dort rauf. Oh, aber wir müssen auch alle dort sein, oder nicht? Ah. Voilà. Ah, Ronny, Mann. Ja, Gott genau. für die Seele. Einfach, dass ich mein Gesicht auch mal den Leuten da gezeigt habe, kann ich mich irgendwie mal drehen. Nein, ich Warte, kann nicht. kannst du zu mir kommen, dann könnt ihr es bei mir anschauen. Ja, saubere Sache. Ah nein, ich habe noch ein bisschen. So, jetzt gehst du auch runter. Für das gehst du auch runter. Ja, für das gehst du runter, Bübel. Runter, runter, Alle weg, wegen. Ah! Ja, Kiste. Aua. Nein, also komm Ronny, schau mich schnell an. Und liebe Leute, falls ihr Ja, es noch Ronny, nicht macht, schnell mal. Folgt gerne mal diesen zwei Jungs da. Also ja, ich könnt bei mir noch schnell Da, schauen, bevor ich schau schnell. runtergehe. Wer will wissen, wie mein Gesicht aussieht, So. kann beim Ronny schauen. Oh, das ist hure verpackt! Was, mein Gesicht? Mein Haus ist ein offenes Mau irgendwie. Ja, ich bin zu gross. Ah, das wärst du. Ah ja, und die Bart sind jetzt deine Brusthaare. Das ist eben geil. Sam B, Mann, Sam B. Schleck an meinen Brusthaar. Du so. Warte, Nein, warte, eben dürft gerne noch. Wow. Ah, Ja, ist nicht warte, ganz ich drauf. wieder. Dürft gerne mal dem Ronny und dem Dömu folgen. Ja, dürft ihr Das gerne könnt, mal. wie heisst ihr auf YouTube, Die Giele? Kiste, die bleibt Rushing hier. Ronny. Rushing Ich bin Ronny auch- und Tomova. Oh, Vova. Tovova. Wie sie vor. Ich hab's wie sie- geschafft, ich hab's geschafft, ich hab's geschafft, meine Lieben. Was? Ja, sie, ich hätte einfach da den Cheat aktiviert. Nein, ich bin aussen durchgekommen, Alter. Nein! Ich wusste, der kommt. Hey, ich komme gescheiter rauf, statt da blöd zu zeigen. Uhuhu. Klemmzug, Giele. Ah ja, meine Klemmzug. Augen eingeklemmt. Klemmzug, Giele. Klemmzug. Ja. Ja. Ah, okay. Ah, Und mal das ich wieder runterlassen. Nein, Mann. Ich bin hier im Homeworkout machen. Ah, ich hatte nicht raus. Nein! Fast runtergefallen. Ja, dann lass doch den huren Lift noch einmal runter. Du Nein, es kommt schon gut. Nein, ich komme Kann ich nicht irgendwie in den Einstellungen machen, dass Ey, ich da kannst du mal vielleicht- den Lift runterladen hier? Du musst einfach. Nein! Das ist Drück knapp. mal auf den Knopf. Helligkeit, Auflösung, Vollbild. Ah, scheiße. Gila, Ich bring mal den will Lift ein bisschen weiter weg von der Figur. Nein, hilf, Geht das zieh mich irgendwie? jetzt erst raus. Ah, jetzt. Wisst ihr das, Jungs? Hab die Kiste. Warte, also, nein! Auf mal! Timo! Ja, ich bin gerade in den Videoeinstellungen, Entschuldigung. Es kommt nicht besser als Full HD. Nein, hör auf. Nein, kann man nicht Okay. irgendwie weg, weißt, weiter weg Aber du hast die vom Kiste nicht, Töckel? Alter. Nein, auch nicht. Probier mal mit dem Scrollrädel. So, raus. Nein, geht nicht. Los, ja! So, jetzt lass mich mal los hier. Ah, scheiße. Junge, du musst es machen wie ein Pro. Ja, Das will ich nicht sagen, aber wir müssen zuerst die Kiste da raufbekommen. Hey, das wäre ohne gegangen. Ah, Tu mal die Kiste da Verdammt. raufnehmen. Warte, ich will dort etwas probieren, was passiert. Nein, ich hab den Knopf. Ja, die am Sack. Hey, Gio, schau mal. Ja, bla bla bla. Au! Ja, die Geräte die Kiste reingeschoben. Überlebt, oder? So, jetzt kannst du Nein, lass sterben. mal. Hey, ich lebe noch. Komm, tu die Kiste hier drauf. Aber ich komme Mann, nicht bei uns klemmt der Ronny drin. raus. Ich komme nicht raus. Das ist doch scheißegal. Wir Du müssen hast den zuerst. Lift kaputt gemacht, Alter. Ich mach den Lift rauf. Ja, warte, ich lade rauf. So, tschüss. Warte. Hey, hey. Aber ist deine Kamera die ganze Zeit so nach Wir am müssen. Spieler? Nein, noch nicht, noch nicht. Ja. Ihr müsst Okay. jetzt den roten Wagen überschreissen mal. Uah. Du sagst mir nicht, was ich jetzt zu tun habe. Ich will da rauf. So, kann ich da irgendwie noch? Ja, schreiss das Zeug über. Ja, so gut, Mann. So. Ja. Hey, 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 hey! Verdammt. So. Au, au, Finger eingeklemmt. So, mach mal auf, Tomo. Nein. Nein. Du rennst schnell durch wieder. Ja, ich bin der Rusher. Sie haben mich einfach im Stich gelassen. Ich helfe und sie lassen mich im Stich. Ich habe mich. Alter, der lässt mich jetzt gerade in den Stich. Timo, Alter. Timo, Hui! komm mal hier durch. Nein, du gehst falsch. Und dann kannst du dich mal noch an mir hängen. Ui. Ja, was, ich gehe falsch? Hä? Hey, Hier hey. in der Tür hätte es sollen. Aha. Hey. Ich mache ein bisschen Workout. Hey, Ja. hey. Oh, nein! Oh. Oh. Level geschafft! Ist das immer, was der Tomo geschafft hat, haben es dann alle geschafft, oder wie? Nein, wenn es Ey, irgendjemand dass einer schafft. geschafft hat. Ja. Nein, das langt nicht. Hey, Oh. ja. Lass das Köpfchen nicht hängen. Nein. Verdammt. Hilf mir! Kann man helfen? Oh, das sieht so geil aus. Hilf mir! Ja, nein, du musst noch einen Stegen nehmen. Jetzt hilf mir doch. Hier vorne kommst du rauf. Nein. Aber ist bei euch dann auch so, dass, wenn du nach bist, der Autofokus quasi Hure des Todes ist? Ja. Okay. Hopsa, So hopsa, Zeug hopsa. nervt mich darum ein bisschen. Also, Und okay, hopsa. Jappa! Oh, hoppa! Ja, sag Sally, du, wie weit seid ihr schon? Wie er so geil die Scheichen hinten rausholt, wenn der ist, ist das ein Träumchen. So, ui! Ui, da wäre noch eine Erklärung am Boden. Hui! Ziemlich Hui! selbsterklärend. Hui! Hui! Bitte, bitte, Ja, noch eine bitte. Erklärung. Hui! Hui! Ja. Hui! To fall Friss das. you need to get high. So, hör auf, ich muss zulassen. Instructional video was prepared Instructional Video. high enough and is ready to do something about Ich will das so geile Ton haben auf meinem Mikrofon, wie Er der, erklärt, der hier er erklärt, wie man The kann major difference being that yoga leaves you where you started, even if done properly. Demo. Let's break it down. Raise your hands. Raise your hands. Optional. Approach the obstacle. Lower your hands, grabbing the obstacle. Das haben wir ja schon gelernt. Das können wir schon. Das haben wir selber gelernt, ich würde sagen. As you release your hands, Hey! Arsch. Schwupp. Lower the hair. Ich glaube nur, wir sind auf der falschen Seite. Ja, irgendwie hast du gesehen, wie sie. Oh, Scheiße. Nein, hier musst du einfach mehr Kraft Aber haben. jetzt ist das dumme Video nochmal gestartet. getting Das ist ein anderes. Hier kannst du es ja nochmal schauen. Du weißt vielleicht besser Bescheid. Nein. Also mit dem Kopf wäre ich jetzt oben. Das kann ich ein bisschen weitermachen. Hey. Kann ich dann auch mit einer Hang wieder? Oh, jetzt gibt es ein Wettrennen, also gut. Ich glaube, ich habe die schwierige Seite gewählt hier. Ja. Und mit dem Fall noch nicht mal bei der einfachen Seite gut rauf. Ja, aber das. Ah! Scheiße! Alter, das ist doch unmöglich hier. Ich hasse das Spiel. Aber jetzt Also, auch bei mir. jetzt schnell eine Frage: Können wir aus diesem Spiel überhaupt mehrere Folgen machen? Oder ist das irgendwie gleich mal fertig? Also weißt Keine Ahnung. du, was kommt da noch so aus? Ausser Ich hoffe, es kommen auch noch Waffen ins Spiel. Ich bin nicht für nichts so ein SWAT-Agent. Hey, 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 aber es darf nicht wahr sein! Okay, jetzt kommt der Rage Timo. Ich bin ein ruhiger Typ. So, Ja. Ei, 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 ei. Ich kotze selber fast von dieser Anstrengung. Ja, und ich kotze vor der Kameraeinstellung. So, jetzt. Welches ist der kürzeste Weg? Ah, jetzt muss ich raufschauen. So. Oh. Ah, wie weit seid ihr? Noch gar nicht weit. Ja gut. Ja! Ah, so gut, Mann. Oh, scheiße, das war zu früh gewesen. Ja, geht mal hinten durch, das ist. Alter, du Siech, hätt mich doch nicht! Lass mich los! Nein! Oh. Ja! Alter, das ist so nervend, wirklich. Ich komme mir nicht mehr rauf hier. Lass mich los! Lass mich los! Das. Nein. Also, so. Ja. Und jetzt muss ich eigentlich einmal nachgreifen. Hä? Ja, aber wie? Nachgreifen geht. Ja, das habe ich vorhin irgendwie geschafft, aber frag mich nicht, aua. Stang mal hierher. Stang Wir müssen einfach einander helfen, Mann. Was sind wir für Teamplayer? Ja, Ah, stang das mal in die kann auch noch Ecke. sein. Ja, oh, der ist gut gewesen. Hure gut. Ja, Jetzt, stang ja. mal. So Nein, in die Ecke zieh stehen, mich nicht genau. runter. Ja, ich schieße tief, also ich habe dich nicht. So Also, geht jetzt das hast du- Gielen, so. Einfach raufgehen, Jungs. Einfach raufgehen. Wer hilft mir? Hey, hör auf. Hilf mir am Ronny helfen! Ich bin da oben. Hey, Arschloch. Am Ronny helfen sollst. Ah. Nein! Nein! Alter, jetzt rauf, Ah. rauf! Ja, aber Timo, jetzt bist du ja fast oben gewesen. Ja, aber irgendwie hat es nicht wollen. Oh. Warte, ich habe die, Ja, warte. zieh mich über, bitte. Zieh mich Wir über. müssen einfach ein paar Mal Hörst du mich? pumpen. Ich lass Ja. los. Gut. Alles gut. Ja, du musst die Arme strecken und dann erst aufkumpen. Aha, also man kann mehrmals. Nein, Au! jetzt hast du mich runtergezogen. Scheiße. Du musst da oben schon mal Vorarbeit leisten. Yes! So. Hey! Komm rauf. Ich mache nichts. Aber kannst du mir raufziehen schnell? Ja, warte. Zieh mich auch ab. Ich probiere es. Los, ich lass los. Nein. Komm gescheit Also- rüber und nicht, dass wir beide runterfallen. Also, lass los. Also warte, ich komme nochmal rauf. Ja. Lass los, lass los. Nein, lass einfach du los jetzt. Ich zieh dich. Also, ja, losgelassen. Au. Zieh mal. Kann ich helfen? Nimm Nimm die Hilfe. Ich seh nicht, warte. Ah, nein! Lass los, lass los, lass los! Du bist fast hinten rüber. Ja, so gut. Komm Timo, ich pack dich. Nein, warte, ich komme alleine. So, Timo, komm, jetzt bin ich fast oben. Ich muss mir auch nicht helfen. Also, schreiss mir am Grind. Ja, jetzt lass los, kannst du loslassen. Ich zieh dich. Warte, ich komme an. Zieh. Da muss zieht mich. Du bist Ja, einfach zu fett, Alter. Nein. Das nicht. Okay, bei oben ist gut. Oh, wir haben's. Okay. Alter Mann. Ah, das Spiel ist so geil einfach. Es ist... Ja. Lass, komm sehr zu da. Und ja, für euch zum Verständnis, liebe Leute, wir sind nicht stockbesoffen oder bekifft oder sonst irgendetwas. Es ist einfach die Steuerung von diesem Game, wo recht witzig ist. Nein! Weil wir steuern die linke Hang mit der linken Maustaste, die rechte mit der rechten. Aua. Kann mich einen raufziehen? Es ist einfach, es ist So witzig. weird. Ja, ich bin auch der Dickste im Umzug. Zieh mal. Schaffst du es allein, oder? Du ziehst am Stein, du musst an mir ziehen. Weißt du mich? Also, Ich komme nochmal runter. los. Tacken am Gring. Hilfe. Merci. Ja, weißt du, wir ziehen rauf und er ist ja klar. Ja, die ist weniger hoch hier, das ist einfach. Oh nein, es geht noch hure weit. Ja, kommt gut. Hello, Ja, darkness, my old Danke. Friend. Oh, Du bist runtergefallen. Habe ich dich runtergeschubst, Ronny? Nein. Nein, ich bin runtergekumpelt. Ah, Ah, okay. warte, wir müssen gar nicht hierher. Lass mal los. Wir müssen dort rauf. Wo? Okay, kein Wir Problem. müssen Kann auf ich. den Waggon. Nein, aber jetzt mal eine andere Frage. Kann ich mich nicht mit einer Hang so... Nein, Nein, halt, noch halt, nicht, noch was zieht nicht, der noch Wagen? nicht. Nein, Stoss mal lass wieder Du zurück. musst zuerst raufkommen. Stoss ihn wieder zurück. Nein. Ich hasse. Yes. Ja, und dann geht er einfach. Was geht? Ich ziehe ihn zurück zu euch. Hey, zieh mich rauf. Oh. Wieder Ronny sein Gring gegen den Wagen schlägt. Hey, haltet mal, Giele. Ja, du musst zurückgehen. Zieh mich rauf. Lass los. Ja, lass los. Warte. Ah, yes, so. Gut, Ronny, Pass komm. auf. Du gehst schon wieder Hey. Ich hab dich gerettet. Hey! Jetzt hab ich mal. Ja, es ist da nur da. Komm jetzt, Ronny, komm. Ja, Wir packen dich am Gring, wenn du kommst. Also gut. Hey, shit, hilf mal! Ja, warte, ich komme, ich komme, ich komme. Ja, deine Maske fast abgezogen. Also warte. Nein, nein, nein. Ja, ist gut, wir können gehen. Los. Nein, lass! Gut, let's go. Schau jetzt. Nein! Nein! Nein, nicht auf, Ronny, nicht auf, Hilf Ronny, mir! nicht auf! Hilf mir! Timo, was Hilf mir! Hat er mich? Gut. Ah, merci. Ja, stopp. Ihr behindert. Ja, danke. Alter, das ist jetzt nicht Zeit zum Ficken, ey. Weißt du, hilfst ja mir auch! Stimmt! So gut, Mann. Hey. Aber ja, Alter, meine Nachbarn müssen meinen, jetzt bin ich vollkommen behindert. Ja, da geht der Fuß. So gut, Mann. Scheiße. Ah, hui. Hey! Los. Zieh dir an deinen Rastas, was da ist. Lass doch mal, bis ich doch. Das geht. Ja, zieh mich, zieh mich! Yes! Ah, das ist Teamwork. Zieh mich, Ja, wie warte, ging? warte, warte. Wow. Hey, lass mich Ja, los! Lass mich los! jetzt Ich hast habe du ihn noch mich nicht! Zieh ihn. Also gut, ja, So, los. jetzt, gib ihm, Jetzt los. gib ihm! Au, schneller! Hey, Giel, also komm jetzt. Ja, Digga, du bist greif mit den Armen nachher jetzt! Ja, ist gut, ich hab's Weißt du, wenn geschafft. wir dir wenn wir dich haben in der Luft, kannst du mit den Armen wieder Ja, nachgreifen. Jungs, jetzt müsst ihr die Seile haben. Ja, jetzt wird's lustig. Oh yeah, das Das habe ich hab im ich Video gesehen. Ja, Ronny, let's go. tu nicht da, wo ich schon bin. Nicht da, Ja, wo ich ich schon bin. Piss dich. Gut, let's Also, go. warte, warte, warte. Let's go. Also, ja, einer hat mehr. Let's go. Warte, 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 warte. Let's go. Let's Nein, go. Timo, warte! Let's go. Nein, Timo, nein, Timo. Ich will springen. Ah, Timo. Let's go. Also ich glaube, jetzt habe ich auch. Also gut, los. Komm. Und los! Ui. Noch nicht loslassen, zuerst ein bisschen schwingen. So, bitte, hör zu. Ah, scheiße. Nein, fuck, wo bin ich? Nein! Nein! Nein, man wird hure weit zurückgesetzt. Ja, toll. Hallo Ronny. Nein, scheiße. Also warte, ich probiere da. Gebt ihm, ich schwinge so lang. Ich ja. Sagen, nein, kommt einfach an das hure Seil, ich muss nicht mehr da rauf. Wie willst du das Seil Komm zu uns, bleib einfach am Seil, aber komm zu uns, das geht sicher auch. Schon, Mensch. Oh Gott. Nein, das geht niemals. Wieder hin und her. Ich komme einfach rüber und mache fertig. Nein, bleib da Nein, dran. wir wollen das so schaffen, komm. Ja. Komm, Ronny. Das geht niemals. Warte, ich komme, Ronny. Übrigens, Jungs, wir sind da schon bei Ronny, jetzt, 28 Ronny, Minuten. Ronny, schau jetzt. Ja. Jetzt bin ich schon näher. Kannst du da links Ronny. nicht rauf? Ronny, schau Nö. jetzt. Ronny, schau jetzt. Ich Jetzt bin ich schon fast bei dir. Wirklich? Ja, also, wir sind nur auf die andere Und für was willst du da links aufhalten? Also, lauf mal. Ah ja. Nein! Ja. Hier, das könnte gehen, Timo. Warte, schau mal. Warte schnell, ich habe ein anderes Problem. Also, Timo, schau mal rüber, dass es auf die Kamera ist. Und los! Ach, komm schon. Ja. Oh, shit. Giele! Ich hab die Abkürzung gefunden. Hey. Vielleicht. Ja, wo jetzt einer noch an die Zeile kommen? Ja, ich Nein. will, aber ich komme nicht her. Ja, schau, ich bin schon bei dir auch nicht. Aber Jungs, wir sind ja bei dieser Folge schon bei 29 Minuten, einfach so. Ja, ich mache den ein bisschen. Nein! Ah, bei euch gibt es die Nicht Highlight Cutten-Versionen. Hä? Okay. Hey, schau, ich bin bei dir. Ich bin jetzt da. Bei mir Ich bin wie jetzt da. immer unbeschnitten wie eine. Nein, das lassen wir jetzt. Ja, Jetzt musst du die Jungs, Wange haben, kommt mal. Ja, Kann ich irgendwie winken? Hey, ich kann winken, schau da. Hallo, hallo. Hoi. Winke, winke. Ich mache Furzgeruch-Verschwinder. Nein, ich brauche eure Hilfe hier, Giele, glaub. Der Cheating Ronny ist natürlich schon da. Also, da, ich bin da. Ich habe mich einfach an dir. Am Se Nein! Habt ihr am Seil? Hey, ich habe mich einfach an dir. Ich fliege einfach mit dir. Komm, gib ihm. Let's go. Ja, los! Gib ihm, gib ihm. Jo! Jetzt wird man zuerst auf den richtigen Kurs kommen, nicht loslassen. Ja. Das ist mir schwierig allein. Alter, ich habe mich. Ja. Also, Giele, los. Hui. Hui. Wir müssen noch ein bisschen seitwärts, hä? Ah, das passt schon. Hui. Ja, locker, du. Oh. Ja, Und so nicht wäre gut. loslassen, noch einmal, noch einmal. Ja, noch mehr, noch mehr. Wie kommen wir denn hier rauf? Jetzt Schwung und Papa! Uhuhu! Au! Oh! Hey, wir haben es geschafft. Geil, High Hey, Five. fett. High Five. Errungenschaft. High five! High five! Hey! Kann man noch einen das Böckchen machen High hier? five! Nein, du musst. Hey! Wie jetzt der Gring ist angeschlagen. Da habe ich nicht gesehen. Oh Mann. Ich glaube, es muss jeder einzeln hier. Bap! Bam! Ich habe Ja. die! Ich habe Ich habe dich. Wir haben uns! Baby. Oh yeah. So, also, um was geht's? Ronny, lass mich scheichen los! Ronny, kann ich mal von hinten packen? Das habe ich schon lange mal wollen. Breakdance, Breakdance. That's what she said. Lass mir la Breakdance, Baby. oder? Oh, Baby. Oh. Nein, schieß ihn nicht ab! Ja, er ist runtergefallen. Ja, Ronny! Nein, das längt nicht. Jetzt könnt ihr noch mehr raufziehen vielleicht. Ja, warte, warte, warte. Ah nein, warte, ich weiss, jetzt müssen wir da rechts raufgehen. Ja, nein, lass los! Nein, jetzt fast klar. Nein! Oh. Lass mich mal los, das sehe ich ja! Nein, da kommst du jetzt auch weg. Ah, Jungs, warte mal. Ich habe eine bessere Idee. Kann man einen draufstehen? Hier auf das Teil. Jetzt gang rauf, jetzt gang rauf. Zieh dich ja mehr rauf jetzt. Ah, warte, vielleicht kann ich es selber. Kann man einen hier draufstehen? Ah, Ronny. Ah. Nein, warte noch. Au! Geht mal beide rüber. Nee. Ja. Das kann nicht sein, das zwei. Du musst einfach hure schnell müssen wir rennen. Ronny, du bist Nein, du einfach musst zu fett. warten. Du bist einfach zu fett. Ja! Der fette Ronny. Nein! Ja! Also zieh mich rauf! Nein! Komm! Ja, nein! Jetzt hast du mich! Nein! Nein! Ich bin Nein, runtergefallen. Timo. Also gang rauf, Tom. Ja, warte, ja, wie noch kann du. Ey, wie geht das mit dem Nachgreifen? Nicht so. Ja, nein, nachher greifen kannst du am besten nur, Nein, Ronny. wenn ich dich habe. Du bist der Letzte, du bist der Fett. Ronny, du bist einfach zu schwer. Ja. Aber an dieser Stelle mache ich, glaube ich, heute die Abmoderation vor der ersten Folge bei mir. Schön seid ihr mit dabei gewesen, wenn es euch gefallen hat, lasst gerne ein Like da. Abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns Du musst schnell machen, sonst gehst du gleich runter. zur nächsten Folge. Human Falls. Wie heisst es so? Falling Human. Falling Human, Human Falling, Ping Pong, Cheddar Dang. Merci, gell, bis gleich, Timochi. Ciao! Sagt ihr auch noch Tschüss, Jungs. Ciao. Ja, Salut. Tschüss.